Das Hauptproblem mit erneuerbaren Energien ist, dass sie nicht immer dann Strom liefern, wenn er gebraucht wird. Dieses Problem soll ein neuartiges Hybridkraftwerk lösen, das heute im brandenburgischen Prenzlau ans Netz gegangen ist. Das Besondere, mit überschüssiger Windenergie wird Wasserstoff erzeugt. Das Versprechen, mit solchen Speichertechnologien wird eine zuverlässige Stromversorgung möglich, auch wenn mal Flaute ist. Es soll ein Signal für die Zukunft sein, das neue Hybridkraftwerk im brandenburgischen Prenzlau. Denn hier wird überschüssige Windenergie gespeichert. Ein wichtiger Beitrag für die Energiewende, heißt es beim Betreiber. Ich glaube, wir sind genau zum richtigen Zeitpunkt. Jetzt in einer Zeit, wo eben Windenergie sehr stark ausgebaut wird, wo die Energiewende wirklich begonnen hat, ist der Bedarf nach dieser Technologie unglaublich groß. Denn auch wenn es sehr windig ist, aber kaum Strom gebraucht wird, geht nichts mehr verloren. Die neue Technologie wandelt den überschüssigen Strom in Wasserstoff um, der lässt sich in Tanks speichern. Bei Flaute lässt sich der Wasserstoff dann zurückverwandeln. Zusammen mit Biogas wird er in ein Blockkraftwerk gepumpt. Das Gas treibt einen Motor an, der wiederum Strom erzeugt. Ob Wasserstoff allerdings das Speichermedium der Zukunft ist, darüber sind sich Energieexperten noch nicht ganz im Klaren. Für viele ist das Hybridkraftwerk jedoch ein guter Test. Es ist eigentlich ein großer Fortschritt, weil es war immer nur in Forschungsphase. Und jetzt haben wir das als Pilotprojekt. Und wir können aus so einem Pilotprojekt auch viel lernen, was läuft, was geht nicht so gut, was ist teuer. Auch Autos sollen künftig mit Wasserstoff aus dem Hybridkraftwerk angetrieben werden. Allerdings hat das seinen Preis. Noch ist Wasserstoff teurer als Erdgas. Hybridkraftwerk am Netz. Im brandenburgischen Prenzlau wird in einer weltweit ersten Anlage dieser Art überschüssiger Windstrom in Wasserstoff umgewandelt und gespeichert. So soll Strom dann geliefert werden können, wenn er gebraucht wird. Das Wetter in der Nacht viele Wolken.